been getting out of bed these past few days. Think it's fair to be proud about it. I quit ordering from all those fast food chains. I'm feeling better, there's no doubt about it. And my days are brighter, my shoulders are so much lighter. Just for a moment there, I thought that there was nothing more to life. I thought about it, wrote a couple songs about it. Just for a moment there, I lost myself. Mind if I be real for a minute? It's almost like everything I feel had a limit. It now gone past. Finding reasons to smile and to laugh and whenever it's a bad day. Music is my band-aid. Servus, wie versprochen gibt es mich mal endlich zu sehen in einem Video. Auf einer Radtour, dieses Mal von Langenfelde, was dort irgendwo liegt und in Hamburg ist, nach Schleswig-Holstein, was, wir drehen uns, weil ich wird schlecht, da irgendwo hinter dem Gebüsch da liegt, oder? Da unten hinter diesem Fluss, der wird mir gleich die ganze Zeit folgen. Mit dabei ich und mein wunderschönes Rennrad von Trenga.de. Und obwohl das hier eine Gravelstrecke ist, was man sehr gut sehen kann, auch da drüben auf der anderen Seite, auf der ich gleich weiterfahre, hier vorne ist eine Brücke, fährt sich das mit meinen Rennradreifen relativ angenehm. Schöner wäre es hier mindestens ein Gravelbike zu haben oder ein Touringbike oder so etwas. Aber trotzdem ist es kein Problem, man kann hier trotzdem fahren. Es knirscht und knarzt ein bisschen. Ihr wisst es, wenn ihr ein Rennrad habt, wisst ihr es, dass man diese Strecken trotzdem fahren kann. Pumpt eure Rennräder vielleicht nicht zu sehr auf. Ich habe jetzt tatsächlich 8 Bar da drin und ich spüre diese 8 Bar. Die tun da ein bisschen weh oder wenn ein Stein zwischen Reifen und mir kommt, dann knallt es mal ganz kurz. Ansonsten ist dieser Radweg, obwohl es Montag ist und ich bin, oder ein Wanderweg, dieser Wanderweg, obwohl es Montag ist, doch relativ voll. Es begegnen mir immer wieder Menschen, ganz klar. Die anderen wollen auch raus. Das bin nicht nur ich, der hier bei der Sonne raus will und endlich mal die käsigen weißen Beine ein bisschen dunkler bekomme. Jetzt nehme ich euch mal ein Stückchen mit in einer Hand direkt an der, da vorne. Da ist noch die Kollau. Und wir fahren jetzt in die Richtung da, wo die Kühe sind. Wunderschön, wenn es so eine 360-Grad-Kamera ist. Ist egal, wo ich sie hinhalte. Ich bin immer im Bild. Oder die Kühe da links von mir. Rechts von mir. Genau. Also rechts ein paar Kühe. Und vor mir jetzt der Kollau-Wanderweg, wenn ich das richtig im Kopf habe, Richtung Schleswig-Holstein. Hier noch ein paar mehr Kühe, die lassen sich das im Schatten gut gehen. Ja, und wo Kühe, da auch Pferde oder so ähnlich. The other day I turned off all the lights. Spent an hour with my memories and then I realize it's not all black and white. Jo, jetzt muss ich gucken, wo ich lang muss. Nö, hier war ich falsch. Also hier an dem wunderschönen Rückhaltebecken. Hier an dem Rückhaltebecken bin ich dann wohl offensichtlich doch falsch. Ja, der Weg wäre auch, ihr seht das, schmal geworden. Then I realize it's not all black and white. Like I was colorblind, but mentally, yeah. Now my days are brighter, just no longer feeling tighter. Don't wear my PJs every day, cause I would rather be
Band. Zu Hause? Nein, zu Hause nicht. Aber in dem Bundesland vor mir, in dem Bundesland vor mir bin ich aufgewachsen. Schleswig-Holstein. Und wie der Zufall es so will, ja, schon gleich. Doch, der ist leiser. Wie der Zufall es so will, war der erste Kreis, in dem wir hingezogen sind, nachdem es uns nach Schleswig-Holstein zog aus Bayern, der Kreis Segeberg. Aber jetzt muss ich natürlich mal vor dem Schild ein Foto machen. Geht nicht anders. Wir sehen uns gleich wieder. Ihr kriegt davon gar nichts mit. Ihr bekommt das Bild eingeblendet. Lost in the afterglow. Oh,
несет меня, будто в кулаке зажав великан. В иллюминаторе земля. I feel like everything's so different now. Sitting by the fire as we'd watch the flames burn out. I miss the days I wasn't afraid. Now I always have my guard up, hands on my face. I learned to cope with the pain. I know that people think I'm trying to get attention, but in reality I'm trying to send a message. I know there's kids out there that are going through the same thing, and if you're one of them, I hope to help your suffering. Just know it will get better, and these feelings do not stay the same. No, they don't stay the same. I don't wanna make you feel bad, but you kinda ruined my life. You hurt me and ruined my life. And I don't wanna make you feel bad, but you kinda ruined my life. You hurt me and ruined my took a couple L's, but that's just normal talk. I popped a couple pills, but they don't do much. And now I take Prozac in the morning with some other stuff. But why did I get into this? I feel like this is all a dream. But when I wake up, look around, this isn't even make-believe. So I sit in the corner thinking back to all the memories. I grew up with these fake beliefs, by time I find a remedy. I don't wanna make you feel bad,